Sophie, Sophie, ich muss dir was sagen. Es ist einfach so passiert und ich weiß, dass jetzt ein schlechter Zeitpunkt dafür ist. Du wirst bestimmt ausrasten. Besonders jetzt. Es tut mir leid. Ich weiß wirklich nicht, wie ich es dir sagen soll. Jetzt kenne ich dich schon so lange. In- und auswendig. Und auch nicht genug. Welche Version von dir würde es wohl am besten verkraften? Ich weiß, du wirst gerne überrascht. Sicherlich nicht damit. Aber es wäre nicht richtig, von mir ist dir nichts zu sagen. Ich würde es auch wissen wollen. Ich muss es dir jetzt einfach sagen. Ich haue es jetzt einfach raus. Ich weiß es schon. Seit einer Woche. Ich sag es so. Ich gucke es jetzt. Vielen Dank.